Hallo mitenand, da ist Exos 19. Willkommen zurück bei Let's Play Skyrim, Part 3 müsste es sein, hä? Oder 4 sogar, nein, 4 sogar. Hoi gut. Hoi, wie geht's? Tätschel, tätschel, tätschel. Gut, der geht's gut. Da habe ich einen Bub gesehen rumspielen mit einem Hund, hä? Wie bitte? Oh, dort ist unser Freund. Jetzt haben wir gerade etwas verpasst. Bis wir beide anschauen. Was? Was ist denn nun schon wieder, Mutter? Er war groß wie ein Berg und schwarz wie die Nacht. Er ist über das Hügelgrab geflogen. Hoi. Drachen? Also bitte, Mutter. Wenn es so weitergeht, wird euch bald jeder in der Stadt für verrückt halten. Und ich habe Besseres zu tun, als mir eure wilden Fantasien anzuhören. Ihr werdet schon sehen. Es war ein Drache. Er wird uns alle töten und dann werdet ihr mir schon glauben. Ja, dann ist es spät. Niemand glaubt mir, doch ich sage euch, ich habe einen Drachen gesehen. Ich auch, ich glaube dir. Habt ihr schon gehört? Das Flusswaldhandelskontor wurde ausgeraubt. Was? Der arme Lukan ist sicher am Boden zerstört. Das sieht aus wie Handel, ne? Handelskonto. Ja, da gehen wir nachher wahrscheinlich eine Sidequest holen. Kohle jetzt da. Ich habe gestern auf ein Huhn geschossen. Es war recht lustig, aber ich habe gerade Kopfgeld bekommen, bin gejagt worden und der eine hat mich auch zusammenschlagen. Da hatte ich schon einen Mord am Hals gehabt und da habe ich gefunden, ich chille es ein bisschen und mache in dieser Stadt nichts. Sigrid, wir haben Besuch. Sigrid! Hoi, wer bist du? Dorte. Hey, Dorte! Papa sagt, dass ich zu nett zu Fremden bin. Aber ihr scheint in Ordnung zu sein. Ja, Logo, hallo. Stehlen von Hadwa, Truhe. wir haben uns solche Sorgen um euch gemacht. Gold. Kommt, ihr beiden müsst hungrig sein. Setzt Alles euch. stehlen, Ich alles bringe euch stehlen. etwas zu essen. Also, Bin Junge, fremd. Was ist euer Geheimnis? Was macht ihr hier? Und wieso seht ihr aus, als ob ihr einen Streit mit einem Höhlenbären verloren hättet? Wir haben gewonnen. Ich weiß nicht, wo ich anfangen soll. Ihr wisst, dass ich General Tullius Wache zugeteilt worden war. Wir wurden in Helgen aufgehalten, als wir angegriffen wurden. Von einem Drachen. Ein Drache? Das ist lächerlich. Ihr seid doch nicht etwa betrunken, Junge. Mein Gatte, lasst ihn seine Geschichte erzählen. Viel mehr gibt es nicht zu erzählen. Dieser Drache kam und legte einfach alles in Schutt und Asche. Totales Chaos. Ich weiß nicht, ob es noch jemand lebend hinausgeschafft hat. Allein hätte ich es bestimmt auch nicht geschafft. Ich muss nach Einsamkeit zurück und Ein melden, was geschehen Hühnerei. ist. Ja, sicher. So Ich dachte, ihr könntet uns helfen. Verpflegung, Nachschub, eine Unterkunft. Natürlich. Ein Freund von Hadwa ist auch mein Freund. Ich helfe gerne, so gut ich kann. Sehr schön. Wie gesagt, ich gewähre euch gerne jede erdenkliche Hilfe. Aber ich brauche eure Hilfe. Wir brauchen eure Hilfe. Ja. Ich darf mir nehmen, was ich brauche. Ich soll einfach ein bisschen. Ja, eben, wisst ihr, was ich meine? Ich meine, es ist ein silberner Granatring. Er ist zwar hure teuer, aber was soll ich mit dem? Ich würde lieber Heiltränke nehmen. So Zeug finde ich dann selber auch noch. Der Rest lasse ich dir eigentlich. Eidarer Käseecke. Nein, ich brauche nichts mehr, danke. Wenn sich hier ein Drache herumtreibt, muss der Jarl davon erfahren. Flusswald ist völlig schutzlos. Wir müssen Jarl Balgruuf in Weißlauf benachrichtigen. Auf Er soll Weißlauf. uns alle verfügbaren Soldaten schicken. Wenn ihr das für mich tun könntet, wäre ich euch sehr verbunden. Gern. Eben, das haben wir ja schon geklärt. Wie komme ich von da nach Weißlauf? Ich habe eine Karte. Ein Jarl ist ein Oberhaupt, weißt du, von einer. Ja, komm, wir hören jetzt mal. Jarl Balgruuf, er regiert das Fürstentum Weißlauf. Ein guter Mann. Vielleicht etwas zu vorsichtig, aber wir leben in gefährlichen Zeiten. Bislang ist es ihm gelungen, sich aus dem Krieg herauszuhalten. Aber dieser Zustand wird nicht lange währen. Das interessiert mich eigentlich nicht. Ich glaube, dass. Aber zweifellos wird er sich dem Kaiserreich gegenüber als loyal erweisen. Er ist kein Verräter. Ja, er hat noch etwas erzählt über den Elisif, den Jarl Elisif. Ich weiß, woher das vergaß, ist. ihr seid ja neu in Himmelsrand. Jarl Elisif, sollte ich wohl sagen. Aber auch nur, weil sie mit Jarl Torygg verheiratet war, als dieser ermordet wurde. Ulfric hat Torygg ermordet, wisst ihr? Ist einfach in seinen Palast in Einsamkeit hineinspaziert und hat ihn getötet. Ihn zu Tode gebrüllt, wenn man den Geschichten Glauben schenken soll. Aber jetzt Das schon wieder. Hat diesen ganzen Krieg entfacht. Das Kaiserreich konnte das nicht ignorieren. Wenn die Jarl anfangen, einander zu töten, kehren wir zurück zur Barbarei früherer Tage. Barbarei! Ja. Über Flusswald. Was denkt er über den Krieg? Ist ja klar, es ist nicht wirklich cool und so. Was sagt er da? Ich weiss gar nicht. Gerdus Vorfahren haben sich hier vor einigen Generationen als Holzfäller niedergelassen. Sie und Hod betreiben die Mühle. Hod? Ich lebe ganz gut davon, dass ich Äxte schärfe und die Sägemühle repariere. Okay, darf ich die Schmiede Kein benutzen? Problem, wenn ihr über das nötige Geschick verfügt. Voll. Mit dem Schleifstein könnt ihr eure Waffen schärfen. Nutzt den Tisch, um eure Rüstung zu verbessern. Wenn ihr die Rohmaterialien habt, könnt ihr mit der Schmiede etwas Neues schaffen. Gut, danke sehr. Es lange mir eigentlich. Habt ihr wirklich einen Drachen gesehen? Wie hat er ausgesehen? Hatte er große Zähne? Ja. Still, Kind. Belästigt euren An die Cousin Arbeit nicht. gehen. So. Ihr beiden könnt es euch ruhig bequem machen. Jetzt hat es da zum Teil so Sachen, die ich kann nehmen. Zum Teil ist es immer noch verboten. Das kann ich jetzt zum Beispiel nehmen. Den könnte ich auch nehmen. Das Kuhfell nehme ich. Lederstreifen nehme ich. Alle. Lederhut. Ja, voll easy. Nehmen wir den gerade. Brauche ich nicht. Grüner Apfel. Nehmen wir mal mit. Ich weiss ja nicht, was mit dem Essen auf sich hat. Ich hoffe nicht, dass ihr Ärger sucht. Trollfett, okay. Was kann ich für euch tun? Eisenpanzer. Ja, ich bin eben leichte Rüstung, ich bin jägermässig. Fühlt euch wie zu Hause. Das ist eben auch geil. Man muss keine Klasse mehr aussuchen, man kann einfach sich Ich so bin ausrüsten. vergeben. Also kommt nicht auf falsche Gedanken. Du bist vergeben. Du siehst auch recht krank aus, aber auf eine Art noch hübsch, hä? Alva und ich, wir haben eine Tochter. Die kleine Dorte. Torte. Die kleine Habt ihr Torte. wirklich einen Drachen gesehen? Sahnetorte. Das ist so ein blöder Name, sorry. Ja, ich habe einen Drachen gesehen, muss ich dir das jetzt noch sagen? Laufst du mir so lange nach? Papa sagt, dass ich zu nett zu Fremden bin. Ja, bist Aber ihr scheint in Ordnung zu sein. Logo, ey. Ich bin der sieht aus. Gold darf ich nehmen. Oh. Kupferdiadem mit Onyx. Wow. Was ist da noch drin? Stiefel. Ja, habe ich eigentlich. Hä? Wie angenehm, wieder in einer freundlichen Umgebung zu sein, was? Hört mal, ich werde eine Weile hier bleiben. Von hier aus kommt. Weißler für den Ehrenmann. Amigs kommt mir mal ein Skill über, wenn man Bücher liest. Ich bin der Nummer 5. Brrrr. Buch gelesen. Kennt ihr noch Nummer 5? Wahrscheinlich nicht. Auch Hä? allein nach Einsamkeit. Da Ich könnt würde ihr euch go schlafen. Es ist erst 8 Uhr am Morgen, voll easy. empfehlen, nach Weißlauf zu gehen. Das ist einfach die Straße entlang. Von dort aus könnt ihr eine Kutsche nach Einsamkeit nehmen. Okay. Ja, jetzt, ich schaue mich gerne noch da ein bisschen im Dorf um, bevor wir dann weitergehen. Oh, es ist dunkel geworden. Hä? Ah, es war im Fall 8 Uhr am Abend gewesen. Leck, ist das schön. Hat es immer noch 2 Monde? Ah, leider nicht mehr. Ist das überhaupt das Game gewesen? Ich glaube es schon. Der hat jetzt wahrscheinlich geschlossen, doch nicht? Nun, einer von uns muss etwas tun. Ich habe Nein gesagt. Keine Abenteuer, kein Drama, keine Diebesjagd. Camilla! Na, was wollt ihr denn tun, hä? Oh, schau, der Held. Sag doch mal. Zu diesem Thema haben wir uns nichts mehr zu sagen. Camilla Oh, Valerius. ein Kunde. Es tut mir leid, dass ihr das mit anhören musstet. Ja, schon gut, schon gut. Kann ich helfen? Vielleicht könntet ihr meinen dickköpfigen Bruder zur Vernunft bringen. Ah, Brüder, ich hab gedacht, Ich weiß nicht, was ihr gehört habt, aber das Flusswald-Handelskontor hat noch geöffnet. Ihr könnt gerne hier einkaufen. Das Flusswald-Handelskontor hat alles, was man sich von einem Gemischtwarenladen wünschen kann. Ist etwas passiert? Ja, es gab eine Art Einbruch. Aber wir haben immer ein reichliches Warenangebot. Die Einbrecher hatten nur eins im Sinn. Ein Ornament aus massivem Gold. In Form einer Drachenklaue. Okay. Ich könnte euch helfen, die Klauen zurückzubekommen. Wirklich? Ja. Ich habe noch etwas Geld von meiner letzten Lieferung zu bekommen. Es gehört euch, wenn ihr mir meine Klaue zurückbringt. Wenn ihr euch diese Diebe holen wollt, solltet ihr zum Ödsturzhügelgrab nordöstlich der Stadt gehen. Nordöstlich. Ja, dann braucht ihr jetzt doch nicht mehr zu gehen, nicht wahr? Ach, wirklich? Nun, ich glaube, euer neuer Helfer hier braucht einen Führer. Nee, nein, ich. Ach, bei den Acht. Na schön. Aber nur bis zum Stadtrand. Hier entlang. Okay, ja, voll cool. Dann machen wir das doch gerade, wenn so eine schöne Frau uns bis zum Stadtrand begleitet und vielleicht noch hinter dem Busch. Who knows? Nordöstlich der Stadt, hast du gesagt. Wir müssen durch die Stadt und über die Brücke gehen, um zum Ödsturz-Hügelgrab zu gelangen. Ja, los. Aber von hier aus könnt ihr ihn sehen. Den Berg direkt hinter den Gebäuden. Okay. Da. Ah, okay, alles klar. Dann gehen wir mal ein bisschen Bergsteigen, hä? Diese Diebe müssen verrückt sein, wenn sie sich dort draußen verstecken. Diese alten Gruften stecken voller Fallen, Trolle und was weiß ich noch alles. Oh, lässig. Ich frage mich, warum nur Lukans goldene Klaue gestohlen wurde. Ich meine, wir haben doch alles Mögliche im Laden, das genauso viel wert ist. Lukan fand die Klaue etwa ein Jahr, nachdem er den Laden eröffnet hatte. Er hat nie richtig erklärt, woher er sie hatte. Er ist ziemlich durchtrieben. Dies ist die Brücke, die aus der Stadt hinausführt. Ah, wirklich? Der Weg den nordwestlich gelegenen Berg hinauf führt zum Ödsturz-Hügelgrab. Ich sollte wohl zu meinem Bruder zurückkehren. Er gerät außer sich, wenn ich zu lange fortbleibe. Er ist noch so ein Kind. Gut, danke fürs Bringen. Dann gehen wir mal weiter allein, hä? Vögel. Okay, Windhelm, Windhelm, Markera, Riften, Riverwood, Evergreen, Felgen. Sagt mir alles noch nichts, aber da kommen wir rein, glauben Sie mir. Nordwestlich, denk mal. Ja, da sind wir schon richtig irgendwie, hä? Ich bin entdeckt. Oh. Jetzt bin ich wieder versteckt. Jetzt bin ich entdeckt. Auf jeden Fall da einen gesehen, hinten schauen. Ah, viel hätte ich noch sollen kaufen. Mist, ich habe gar nicht sein Angebot ausgecheckt. Wo ist er? Nur ein Wolf. Ah! Nimmt viel ins Gesicht. In den Rücken und ins Gesicht. Wow, voll durchs Auge, schau. Bäm, unten wieder raus. Ich frage mich, wie ich aus dem Pelz dann kann Leder machen. Was ist das für ein Steinhügel, sag mal? Sieht auch künstlich aus. Musst du auf die Karte schauen? Ja, wir sind da schon richtig. Jetzt können wir da schön rauf dann. Aber der Part ist schon wieder vorbei, Leute. Wie es weitergeht, dort vorne sehe ich schon die ersten Ruinen. Ob wir dort rein müssen oder nicht, sehen wir das nächste Mal. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal schon wieder. Ha! Peace!